Wir machen dort weiter, wo wir als Letztes aufgehört haben. Und ohne lang rumzupalavern, würde ich doch einfach gerade sagen, ja, wir starten das Ganze, sobald wir dann in der Welt innen sind. Aber bevor ich es wieder vergesse, wäre es vielleicht noch gut, allen anderen hoi zu sagen. Zum Beispiel im Juti. Wo bist du? Hoi Juti. Hoi. Hallo. Ich sehe dich gar nicht. Wo bist denn du? Ich sehe dich auch nicht. Bist du schon im Spiel? Ja, ich bin auch im Spiel. Irgendwo. Dann machen wir mal Party. Ja, genau, da finde ich eine gute Sache. Party on, Wayne und Party on, Garth. Ha, Wayne's World, wer kennt das noch? Wow, uralt, leckt's mir. Kommen mir wieder Sachen in den Sinn heute, die alt sind, wie ich. So, okay, wir haben eine Party gemacht. Vielleicht habt ihr es gesehen vorhin. Der liebe Kukinator hat sich heute krank gemeldet. Ich weiß nicht, was für ein Virus das er verwütscht hat. Ich hoffe, es ist nicht der T-Virus. Und sonst merken wir es dann. Auf jeden Fall Was ist alles der Gute. T-Virus? Der T-Virus, ah, kennst du nicht? Resident Evil. Dort werden alle auch so Zombies, so plus oder minus. Und, ja, den habe ich ganz vergessen. Hoi Karasnik, du bist ja auch noch da. Hoi, hast du mich freigeschaltet im Stream? Habe ich die freigeschaltet im Stream? Oh, jetzt fängt das wieder an. Ich weiß nicht, warte schnell. Ja, man hört dich, man hört dich. Es kann Und? einfach gerade niemand verifizieren, weil wahrscheinlich sind ihr die Einzigen, die zuschauen. Also die, die mitspielen, Also- schauen auch zu. Ich schaue gerade nicht zu. Ich schaue aus Prinzip nicht zu. Ah, das ist gut, dann habe ich sonst halt irgendwie zwei Zuschauer. Hoi Zuschauer 1 und Zuschauerin 2. Und ihr seht hier einen riesen Turm vor meiner Nase. Der führt mega hoch hoch. Mich nimmt Wunder, was passiert eigentlich, wenn ich jetzt hier den untersten Block wegnehme? Wir gehen mal schauen. Ich hoffe, dort oben steht einer jetzt. Wir haben eine Zuschauerin. Das weiß ich nicht. Hast du dir Ich das tue gesagt? einfach genderkonform Ach alle so. begrüßen in einer neutralen Form Liebe eigentlich. Zombie-Schlechterinnen und liebe Zombie-Schlechter. Ja. Ja, so ungefähr. Hey, ich habe ein Velo. Wem sein Velo liegt echt denn da? Ich habe, glaube noch gern keins. Wir haben doch Okay. alle eins gehabt das letzte Mal nicht. Ich habe eigentlich auch gemeint, das seien alle eins. Ich tue da mal aufräumen. Das Velo hat nichts zu suchen mitten auf der Straße, da wird so nur geklaut. Ah, gut, wobei, der Kukinator spielt ja nicht mit. Aber, oh nein, jetzt habe ich die falschen Sachen nie da. Das habe ich nie da. Du, aber gleich schnell, Judy, hast du da den riesen Turm gebaut? Was für ein Turm? Ich frage mich gerade, von was du redest. Ja, also gut, dann nehme ich die Frames mal weg. Vielleicht steht das Karo oben dran. Ja, dann Und wenn er sich einloggt. schön oben runter. Wunderbar! So, da hat es jetzt ganz viel Holz, das ich kann einsammeln kann. Gut, aber liebe Judy, wo bist du eigentlich? Und liebes Karasnik, wieso bist du noch nicht da? Warte, Moment, ich muss echt noch ganz schnell ganz wichtige Sachen machen. Ja. Oh, ich auch. Ich habe auch etwas ganz, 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 ganz Wichtiges vergessen. Moment schnell. Ist gar kein Zombie rum, oder? Gut. Zum Wohl miteinander. Gesundheit. Soll gelten. Sehr gut. Weißt du was, das machen wir auch gerade kaputt. Das braucht niemand da. So. Also ich weiss nicht, was der Turm hätte sollen, aber vielleicht hat ja der Kukinator den Turm gebaut und ich habe ihm jetzt den zur Sau gemacht. Dann wird er hässig sein auf mich und wird mich wahrscheinlich im nächsten Mal, wenn er dann wieder dabei ist, wollen killen. Das macht aber auch nichts. Weil ich werde auch das überleben. Behaupte ich jetzt einfach mal. So, jetzt haben wir den hier bald wieder aufgeräumt. Tutti, du als unser Profi, was ist heute der Plan eigentlich? Ich glaube nicht mehr wahnsinnig viel, wenn ich so auf die Tour schaue. Oh shit, ich sehe es auch gerade, ist es schon zehn ab neun gewesen. Das heisst, es ist Zeit für dich, für ab in den Stollen Eisen abbauen. Nein, ich habe da hinten noch schnell ein Zombie gesehen, dem wollte ich noch schnell Hoi sagen. Hoi Zombie! So. Oh, jetzt bist du schon out of Stamina. Leckst du mir nur, weil ich schnell zum Zombie gerannt bin? Schon mit der Lebensbalken vom Gamer Rocker runtergeht. Nein, das kann nicht sein. Also ich kann nicht sterben, bevor ich überhaupt da bin, so wäre tragisch. Das kann er mit Sicherheit. Ja, das, Also wir haben auch schon Leute gehabt, die das geschafft haben. Auf jeden Fall. Aber ich sterbe heute nicht, liebe Leute. Famous last words. Das ist eine Ansage. Und Ja, sonst hast du gerade eine Kiste Bier. Hätte ich gern. Vielleicht nicht eine ganze, aber eine halbe. Ich werde da schnell das Zeug noch schnell flicken, aber ich habe gar kein geschmiedetes Eisen, darum kann ich das Zeug gar nicht flicken. Sehr gut. Das ist ja wunderbar. Er vergeudet wieder unsere Repkits, unglaublich. Oh shit, jetzt habe ich noch, ja, da etwas Falsches upgradet. Aber macht auch nichts. Also, der Plan ist in dem Fall heute einfach im Stollen und Eisen pickeln. Sehe ich das Ja, richtig? ich glaube, wir fangen mal ganz langweilig an. Okay, also, dann mache ich mal den langweiligen Start. Aber du hast mir irgendwie immer noch nicht gesagt, wo du bist. Du bist irgendwo da hinten. Was Ja, machst ich denn bin du? dort, wo es die neue, schöne, hübsche, mega coole, ultra krasse Zombie-Horde-Basis gibt. Ah, da gibt es unsere neue, krasse, super, mega geile Zombie-Horde-Base. Okay. Okay, kannst du mir dann nachher davon erzählen? Halt, da hat es doch noch etwas drin gehabt, da wollte ich etwas rausnehmen. Ah nein, ist nur das Velo. Und da? Nichts. Okay. Hat es eigentlich da oben noch irgendetwas oder haben wir da oben alles runtergenommen? Sieht alles weg sein, aber kannst du gerne nochmal schauen. Ich bin es am Kontrollieren. Da ist noch ganz viel. Nehme ich gerade alles mit. Aua. Ja, mal sicher. Hey, gerade das Inventar gefüllt. Also ich bin gerade wieder überfüllt und muss langsam, gemächlich da runterstolzieren. Also ich habe 12 Sachen zu viel auf dem Arm, momentan. Was ist in der Schnellabladetruhe aussen dran? Dort könnte es natürlich noch etwas haben. Nein, die ist leer. Also nein, ein Velo habe ich jetzt nicht drin. Ein Velo, wo im Skarasnik wahrscheinlich gehört. Bin nicht ganz sicher. Aber ich gehe jetzt da mal schnell ordnen, dass alles am richtigen Ort ist. Da freust du dich ja schon drauf bei dem super tollen Ablagesystem. Jawohl, da freue ich mich drauf. Bis ich mich da wieder zweg und zurecht gefunden habe, wird es ein Zeitchen gehen. Und viel Gejammer. Aber ich finde schon einen Weg. Weißt du was, ich tue jetzt das da einfach schnell essen, um zu schauen, wie es eigentlich mit meinem Hunger aussieht. Immer wie schlechter. Gut, Munition, ah, die wäre da drin gewesen, nicht bei der Waffe. Hahaha, darum ist das am falschen Ort. Siehst du, ich habe schon den ersten Fehlgriff gemacht. Essen, Trinken, Medizin. Warte, Medizin habe ich doch etwas gehabt. Schimmlige Brot, das ist Medizin, so wie es aussieht. Kaffee auch. Ist so. Oh, warte schnell, eins Kaffee möchte ich behalten. Nein, Kaffee ist keine Medizin. Für mich schon. Kaffee ist Dann haben wir da noch ein bisschen Wasser. Gut, du musst Bier. Bier ist in dem Fall auch Medizin, oder? Ja, Bier ist auch Medizin, richtig. Sag mal, die längste Zeit, du willst es nicht mehr verkaufen. Ja, also ich verkaufe es nicht, ich trinke es. Ich bin ein Biertrinker, hallo? Ah, das kommt da rein. Oh, das trübe Wasser kommt auch da rein. Oh nein, was habe ich jetzt gemacht? Da, so. Ich weiß gar nicht, wo wir eigentlich sind. Eisen. Tag 20. Nein, halt, stimmt nicht. Tag 9, Tag 20 wäre ja schön. Wäre ja fast vor der dritten Hordennacht. Wow. Trinken, Medizin, ich muss da mal schnell schauen, was ich alles in die Allgemeinkiste kann tun. Was machen wir mit diesen Kochtöpfen? Die kannst du schreddern. Ja, ich tue sie mal da rein. Der Grill tue ich auch mal da rein, das tue ich auch mal da rein, Knochen tue ich auch mal da rein. Dann haben wir hier ganz viele Lockpicks. Wo soll ich die rein tun? Die nimmst du zum Looten mit. Ja, aber nicht so viel. Also weißt du, ich habe mega viel. Ja, Das ist Fleisch gut. kommt nicht da rein. Das deckt doch, oder? Ja. Aber ich habe 11 Stück, das brauche ich doch nicht. Ich brauche doch nicht 11 Stück. Mo, das ist so schnell durchgelassen. Du, Tut Ich nicht nehme weh, mal an. Einpacken. Ja, ist gut. Ich nehme mal an, das Benzin kommt nicht da hin. Benzin kommt Hallo, in die ihr Kiste, die mit Benzin angeschrieben ist. Ah, gibt es eine Kiste, die mit Benzin angeschrieben ist? Ah ja, Absolut. tatsächlich. Sehr gut. Dann Bauteile. Was ist? Ich habe doch da irgendjemand eins gehabt. Das ist kein Bauteil, das ist ein Upgrade. Sehr schön, das kommt da hin. Wieso habe ich einen geilen Footballhelm? Boah, den tue ich da rein. Hä? Gut, Saatgut ist wo? In der Baukiste. In der Baukiste. Baumaterial. Und wenn ich. Was ist denn das? Cottonseed Kaffeesamen. Aha, das hast du da drin. Alright. Baukiste, Baukiste, Baukiste. Baumaterial. Hinter dir. In der Mitte. Yep, I see. Gut, haben wir da auch das Nitrat? Nein, da haben wir nicht das Nitrat. Das ist bei der Rohstoff. Was habe ich jetzt gesagt, kommt da rein? Samen, oder? Ah ja, Aloe Vera Samen und Saatkartoffeln. So, tun wir es da auch runter. Hä? Gut, dann haben wir da Rohstoffe. Kommt da Messing rein? Nein, da kommt nicht Messing rein, aber das Nitrat. Messing kannst du auch den Rohstoff tun, ja, haben wir einfach nicht. Aha, okay. Und das Blei in dem Fall auch. Und das Eisen auch. Aha, aber das tun wir eigentlich ja alles einmal da verschmelzen, oder? Gut, was habe ich noch? Chili-Dose, Farbe und viel. Farbe kommen wir doch bei den Kleidern irgendwie, oder? Ah nein. Farbe ist ein Upgrade. Und wenn er pink ist, musst du ihn sofort vernichten. Nein, er ist eben violett. Nein, violett ist egal, das interessiert niemand. Jawohl. Dann Munition haben wir wahrscheinlich Federn drin. So wie es aussieht. Ja gut. Ich habe zu viel von diesen Lockpicks. Ich tue hier ein paar in die Allgemeinkiste. Wobei, ist nicht allgemein, hä? In Also der ich Baumaterial. 11 ist wirklich nicht viel. Die hast du so schnell durchgelassen. Das bricht dir eh Ja, warte irgendwie- dabei. Ah, ja gut, jetzt können wir so nicht looten, aber Also eben, das jetzt wird ja nicht wird- überfüllen. Genau. Das überfüllt ja nicht. Also kannst du sie mir geben? Ist es egal. Ja, ich habe jetzt 5 weg da. Bist jetzt du da? Ich sehe dich eben immer noch nicht. Updating Steam. Aha. So. Kann ich das Eisen in die erste. Ah, da hast du jetzt gerade gemacht. Jetzt habe ich das wollen machen. Aber du hast schon alles. Ja, wir braucht unbedingt mehr Eisen, wir haben viel zu wenig. Mehr Eisen. Also, da heisst, Viel ich mehr kann mal Eisen. klopfen. Hä? Aber habe ich Werkzeug, Reparaturkits, möchte ich gerne noch schnell zwei, drei mitnehmen. Einfach, dass ich habe. So. Gut. Dann tue ich mal weiter oben ein bisschen buddeln. So. Up, go. Go up. Ah, jetzt bin ich da schon runtergefallen. Super. Haben wir doch da so eine geile Stege gemacht. Wer hat mir da den Weg verbaut? Dass ich jetzt hier nicht mehr raufkomme? Habe ich wahrscheinlich selber gemacht, das ist auch gut. Du oder der Cookinator? Ja, wir sind ja da irgendwie am Fetzen gewesen. Aber hat es da noch neu mehr Eisen überhaupt? Ist das da Eisen? Nein, das ist Blei. Wahrscheinlich hat es mehr Eisen dort hinten. Ich muss aber noch schnell ein paar Frames machen, da, dass ich wieder ein paar habe. Okay. Oh, leck so mehr. Mein Discord ist gerade am Übergehen. Ah, weißt du, was kommt mir gerade in den Sinn? Ich gehe noch rasch in Richtung Kanal über. Einfach wegen der Audioqualität. Einfach, Ja, dass ich komme nachher auch grad ganz kurz an. Ich das gesagt habe. Machen wir. Hat es echt da einen raus? Schauen wir mal. Ich glaube zwar, das ist nicht Eisen dort. Das wird sicher auch Blei sein. Ah, komm Wie nicht ist es hin. herausfinden, sobald du draufhaust? Ist auch Blei. Verdammt. Da ist irgendwie alles nur noch Blei. Haben wir keine bessere Eisenquelle? Also ich habe gesehen, beim anderen Stollen hinten dran, Richtung Ausgang, dort habe ich mich auch noch durch die Mine durchgegraben. Also das ist auch Blei, oder? Jawohl. Da hat es noch ein bisschen Eisen. So wie es aussieht. Ja. Nein, ist auch Blei. Das da ist auch Blei. Hallo, ich bin da. Ah, sehr schön. Grüezi wohl. Herzlich willkommen. Das sieht ja gut aus da bei uns. Jetzt, was müssen wir machen? Ein Eisenader finden wäre nicht schlecht. Ich setze doch gerade oben, oder nicht? Da oben? Er meint, sie abbauen. Was? Also, ich finde nur noch Blei da oben. Also, was mich interessiert, hast du mir jetzt eigentlich eine Fünfer-Axt gemacht irgendwo, weil ich habe keine. Ich habe mal eine gemacht vor Also, langer, eine langer Pickaxe. Eine Zeit. Pickaxe, eine Pickaxe. Wenn, dann ist sie da innen und wenn nicht, dann mache ich jetzt so schnell eine. Oder habe ich sie? Ich habe nur einen Dreier. Okay, also warte, dann brauche ich noch ein bisschen Zeugs. Wär super. Zum Beispiel Leder, Klebband und geschmiedetes Eisen. Geschmiedetes Eisen finde ich wo auch schon wieder? In der Schmiede. Frisch geschmiedet. Okay. Axt, nein, Eisenspitzhacke, hast du gesagt. Oder? Ja, hast du gesagt. Eisenspitzhacke, ja bitte. Kannst du auch Stahl machen, ist mir doch recht. Ja, kann ich leider nicht. Aber ich mache dir eine Eisenspitzhacke. In 3 Minuten 30 ist sie in der Werkbank parat für dich. Ich danke. Und jetzt wollte ich aber das Zeug gerade wieder loswerden, was ich gesammelt habe. Also ich mache jetzt das, dass ich einen Footballhelm anhaben kann. Aber nachher gleich das Käppi haben. Ah, ich habe einen so, das ist ein Mod. Also ich habe mein Cap ist gemoddet. Dein Cap ist gemoddet. Ja, ich zeig dir's nachher gerade. Ich will nur schnell da das Zeug wieder versorgen. Ich wollte das auch können. Schau, ich habe tada, da drinnen habe ich einen Mod und der heisst. Dass ich auf Twitch schaue, oder was? Ja, wahrscheinlich. Skull Cap Mod. Und dann kannst du. Ja. This Skull Cap Modification makes any helmet look like a skull cap. Aber ich wollte ja, dass es aussieht wie eine Pressboy Cap. Ja, dann musst du den Mod dazu finden. Ganz einfach. So, jetzt habe ich noch Blei und das Eisen, das ich wieder in